que sentimos es tan fuerte, solo debemos esperar y la distancia desaparecerá. Ja, also ich komme hier doch nicht rein, der Markt ist doch geschlossen, die Stände sind alle zu und am Eingang steht jemand, ein Guardian, der das alles beobachtet, absichert und hier drin sieht man, dass alles geschlossen ist. Jetzt gehe ich mal in den Supermarkt Orion. Mal sehen, ob der geöffnet ist. Ja, ich sehe schon, der Guardian steht davor und ist geöffnet. Wenn auch die Tür halb zugezogen ist. Ist hier offen? Ist abierto? Yes. Sí, voy a entrar. Sí, gracias. Also weniger Leute, aber geöffnet. Man sieht, gehen die Proteste weiter. Ich bin hier an der Plaza Cusipata. Der kurze kleine Demonstrationszug biegt hier ab. Aber hier vorne ist ein anderer, längerer. Und jetzt nähern wir uns einer Ecke, an der gab es gestern Ausschreitungen, und zwar ist das wohl, wie man das auch zumindest ich, aus Deutschland kenne, gibt es Personen, die werden in diese Bewegung eingeschleust, die dann die gewaltbereit sind und das Ganze kriminalisieren sollen. Und hier stehen wir vor einem Laden. Das ist eine Konditorei und Bäckerei, und hier gab es gestern Ausschreitungen und Plünderungen, dass Bänke und Stühle genommen wurden, die hier draußen auf der Terrasse stehen, und die Scheiben eingeschlagen wurden. Also hier sieht man auch mitteleuropäische oder nordamerikanische Touristen laufen hier auch rum und werden nicht behelligt. Also ich bin bisher nicht einmal behelligt worden. Tourismusmäßig ist hier nicht so viel los, aber es gibt einige, die mir hier auch begegnen, und die haben alle keine Probleme. Die laufen hier eher neugierig rum, und auch hier die Umstehenden gewaltbereitet, zumindest hier verbal, sehen wir gerade eine Auseinandersetzung, und es wird versucht, den Verkehr zu stoppen.
das Leben hier anzuhalten. Ja, er durfte passieren. Es sind viele Menschen unterwegs, im Gegensatz zu gestern. Gestern war es fast tot und es begann dann abends um 9 mit Plünderungen und auch am Flughafen soll es 2 Tote am späten Abend gegeben haben und insgesamt am gestrigen Tag in Cusco 4 Tote. Nicht direkt am Flughafen, aber da in diesem Viertel, Tito nennt sich das, glaube ich. Und hier, ja, sind mehr Leute als gewöhnlich. Es ist im Grunde genommen wie ein Sonntag. Aber es wird hier weiterhin verkauft. Es werden Reisen, Touren angeboten. Wie jeden Tag. Aber es sitzen auch viele Menschen, die Peru fahren oder andere Flaggen tragen und Teil des Protestes sind. Hier, also vor mir, ist zum Beispiel, ja, auf der Wiese sitzt einer mit einer Flagge. Hier ist einer in eine Peru-Flagge eingehüllt. Und 10, 15 Meter entfernt ist einer mit dem Werbeplakat. Ja, für Bio. Lebensmittel für ein Restaurant, was sich Rucola nennt. Das ist eigentlich eine Kette. Hier steht Bio vom Land, vom Feld direkt auf den Tisch. Und dahinter wiederum sitzen auf den Freitreppen hier Menschen, die zu den Protesten mit dazugehören. Auch hier, wie man das im Hintergrund sieht, überall Menschen, das ist eine Mischung aus Protestierenden und Alltagsleben. Viele sind in den mit Demonstrationszügen in der Gegend unterwegs und protestieren in anderen Vierteln, wie ich das vorhin gerade schon gezeigt habe. Aber die Situation, zumindest für mich, ist so ein bisschen ambivalent, weil einerseits ist Streik und alles soll geschlossen werden. Und wie man hier sieht, hier unten sitzen die Demonstranten und oben drüber in den Restaurants ist geöffnet. Es sitzen dort oben Leute, obwohl die Türen unten geschlossen sind. Entweder kommen die nicht raus, die Gäste. Und auch hier ringsrum Türen geschlossen. Aber oben sind Leute in den Balkonen hinter den Fenstern zu erkennen, die an Tischen sitzen, konsumieren. Dort ist eine Tür halb geöffnet. Oben drüber im Morena Peruvian Kitchen sitzen Leute hinter den Scheiben und konsumieren. Hier vor mir steht einer, der Werbung macht für ein Restaurant und die Leute einlädt in sein Restaurant, um zu essen. Hier in der Gasse, da gibt es auch sehr viele Restaurants links und rechts. Die scheinen auch zumindest teilweise geöffnet zu sein. Hier weiterhin Touristen und hier oben Don Pancho, da sitzen Leute. Dort wird bedient gerade.
Misura Grill. Die Tür da unten ist geschlossen, wie man aber oben sieht. Im Mistura Grill sitzen dort Leute, die auch bedient werden und konsumieren. Und so ist das hier ringsrum. Das habe ich schon anders erlebt, dass hier alles geschlossen war und auch alles tot. Keine Menschen. Das ist hier möglicherweise so eine Übergangssituation. ¿Y ustedes de dónde son? De Urubamba. Pero no son tantos. ¿Cuántas personas viven allá en Urubamba? Todos. Ah, sí. Pero hay protestantes en las calles que están pasando por allá, Plaza San Francisco y todo. ¿También son de Urubamba o mezcla? ¿Qué es su...? Ah, sí. Sembrado por los policías, los delincuentes. Desde Lima se traen para hacer esos disturbios. Ah, sí, sí. Ajá. Gracias. Pero ustedes son, están pacíficos. Sí, demandan del gobierno, son infiltrados para que ocasionen esos disturbios, manden el gobierno. Y se meten en el grupo y ellos son los que hacen desmanes. No nosotros, ni el pueblo, no. Y no hay la posibilidad de denunciar personas como esas o detener en alguna forma. ¿A quién? Es la misma policía que hace. ¿A quién voy a denunciar? Mit diesen Menschen, Protestierenden, habe ich gesprochen. Die sind aus Urubamba. Urubamba ist ein kleines Dorf im Valle Sagrado, also im Heiligen Tal. Ein Ort, der bekannt ist für seine alte Struktur und für architektonische Hinterlassenschaften der Inka oder der älteren Kulturen, besser gesagt. Und ich habe mit ihnen gesprochen über die Gewalt. Also sie lehnen Gewalt vollkommen ab, sind auch friedlich. Das sieht man auch hier am Plaza ringsrum, wie ich das gerade gezeigt habe. Gibt es jede Menge Protestierende, die hier sitzen und friedlich sind. Und sie sprachen davon, also die Protestierenden aus Urubamba, sie wollen, dass es Neuwahlen gibt, der Kongress und die Regierung vollkommen neu konstituiert werden. Sie wollen auch mehr regionalen Einfluss, also nicht auf so hoher Ebene, die sich administrativ gesehen und auch rein regional gesehen so weit von ihnen entfernt befinden, von der Überzeugung und auch von der Art der Wahl. Sie sprechen auch davon, dass es viele große Bestrebungen gibt, diese ganze Bewegung zu kriminalisieren. Das habe ich schon in meinen älteren Berichten rübergebracht, dass es, wie Sie sagen, einen Gewalttourismus gibt, also Leute, die von interessierten Stellen, vor allen Dingen staatlichen Stellen, aufgefordert werden, Gewalt anzuwenden. Es wird versucht, diese Menschen in die Bewegung einzuschleusen und so kommt es zu Plünderungen und zu gewalttätigen Ausschreitungen, die dann wiederum staatlicherseits gegen Gewalt provozieren, und so soll sich das Ganze hochschaukeln und nur noch die Gewalt in Erinnerung bleiben und die Forderung
die berechtigten Forderungen der Menschen dann in den Hintergrund gedrängt werden. Also hier wird eine Taktik angewandt, die es weltweit gibt, die weltweit verbreitet ist. Man sieht das auch hier, sind, wie ich das in einem älteren Bericht gesagt habe, hier ist ein Juwelier überfallen worden, ausgeraubt worden, der Laden, der Schmuck gestohlen worden. Das sind entweder Trittbrettfahrer oder eben dann Aufträge gewaltbereiter Personen. Und ich werde sehen, ich höre jetzt gerade, dass im Hintergrund ein Protestzug hier an der Plaza de Armas ankommt. Wie man sieht, an der Kleidung, vor allen Dingen der Frauen, die in traditioneller Kleidung hier an diesem Protestmarsch mit teilnehmen, handelt es sich um Campesinos, Campesinas, also Landarbeiter, die gekommen sind, um ihren Protest Ausdruck zu verleihen. Sie sind jeden Alters, also von ganz jung bis zur älteren. Man sieht entschlossene, aber friedliche, freundliche Gesichter. Es weist auch nichts auf Gewalt hin. Es gibt hier sogar eine gewisse Ordnung, dass man in Reihen, in Dreierreihe sich eingeteilt hat. Jetzt kommt hier ein weiterer Demonstrationszug, ein kleinerer, betritt das Areal der Plaza de Armas und der andere lange hat inzwischen die Runde vollendet und schließt sich diesem kleinen an, der mehr aus Jugendlichen und radikaleren Demonstranten besteht. Ja, wie man sieht, zieht dieser kurze Protestzug weiter und von der Plaza de Armas weg. Und hier, linke Hand, ist das Ende des längeren Protestzuges der Campesinos, also der Landarbeiter und Bauern, der sich hier einreiht in die Menschen, die bereits auf der Freitreppe sitzen. Hier kommen auch immer wieder durch diese Straße, da kommt man zu diesem berühmten Stein der 12 Ecken. In der Mauer kommen auch immer wieder Touristen raus, die sich, wie man hier vor mir sieht, nicht behelligt fühlen und die auch Aufnahmen machen und keinerlei Anzeichen von Bedrohtsein, von Angst zeigen. Hier im Hintergrund sieht man jetzt weitere Menschen dazustoßen. Es handelt sich dabei um die Menschen, die an den äußeren Rändern der Plaza de Armas saßen und einem weiteren Demonstrationszug, der aus einer weiteren Nebenstraße hier dazugestoßen ist.
die auch mit ihren eigenen Sprechern, Rednern, mit Megafon, Animateuren angekommen sind und ihren Teil organisieren. Hier sieht man, hier gibt es einen Zwischenraum. Das sind die unterschiedlichen Protestgruppen, die sich aber, und die ist auch nicht klein, die sich aber rein vom Inhaltlichen her einig sind. Es geht um Neuwahlen, um die Absetzung nicht nur der Regierung, sondern auch des Kongresses, also des Parlaments. Und auch die Presse ist unterwegs, oder zumindest werden viele Leute dazu animiert, Aufnahmen zu machen und ihre Sichtweise auf das ganze Geschehen in die Welt zu tragen. Weil eben, wie ich das vorhin erwähnte, durch diese Kriminalisierung oder diese Versuche zu kriminalisieren, der Bedarf entstanden ist, aufzuklären und die reale Situation und nicht nur den Fokus auf die gewaltsamen Ausschreitungen zu halten. Und hier ist das jetzt nochmal sehr schön deutlich. Oben auf der Terrasse sitzen Touristen, die interessiert mehr oder weniger aus der Beobachterperspektive dort herabschauen auf die Protestierenden. Es wird wie ein Gegensatz, aber letztendlich auch, das ist Teil der Realität. Sicherlich gibt es bei den Zuschauern einige Leute, die selbst in ihren eigenen Ländern in solche Auseinandersetzungen verwickelt waren oder beteiligt waren und jetzt interessiert zuschauen, wie es denn hier in Peru, speziell hier in Cusco, gehandhabt wird. Buenas tardes, señores. ¿De dónde están ustedes? De Chinchero, Chinchero, ¿dónde se queda Chinchero? camino a Machu Picchu. Ah, y están aquí para expresar su protesta, su opinión. Para expresar nuestro rechazo a la señora Dina Boluarte. El pueblo está exigiendo que renuncie, ¿no? Asimismo también lo propio al Congreso de la República se instale una asamblea constituyente, nuevas elecciones. Eso es lo que pide el pueblo y por eso está la gente en la calle. Uh-huh. Y el conjunto, la estructura del gobierno y del Congreso no se quiere cambiar porque hasta ahora en los siglos que Perú tiene como historia, el gobierno, la estructura casi nunca se ha cambiado. Y posiblemente también es un problema de estructura y de forma de elecciones que hay. Sí, definitivamente creo que esto no ha cambiado nada, desde la conquista sigue lo mismo. Vemos el pueblo con muchísima indignación de que hay saqueo, ¿no?, por parte de la gente de arriba del gobierno. Por ejemplo, uno de ellos, de los problemas del gas, ¿no?, que tenemos en la región del Cusco, aquí se produce el gas, pero lamentablemente aquí tenemos que comprar con 80 soles el balón de gas, mientras que en Chile se compra, en Bolivia a 15 soles. Entonces, por eso la gente está cansado de que tiene que renunciar Dina Boluarte, tiene que haber nuevas elecciones, cambio de constitución, pero la constitución tiene que favorecer al pueblo. Muchas gracias. Y una pregunta, en la tele o en medios públicos sale violencia. También se hablaba ayer, escuché de 4 muertos en Cusco, cerca del aeropuerto. Cuando yo veo la situación acá me parece muy pacífico.
y no conviene con la situación que he visto en la tele, que está diciendo ustedes. Definitivamente el pueblo va pacífico, pedimos así con estos letreros la renuncia de Dina Boluarte, ¿no? No queremos que esté más un día más porque es una señora insensible. Ya cerca de 50 personas han fallecido, efectivamente aquí en el Cusco, uno está por confirmarse, y eso creo que nos indigna, ¿no? A todos, y el pueblo por eso está en las calles. No queremos más esos gobiernos, queremos que asuman también el pueblo, porque también, por ejemplo, yo no soy castillista, pero a Pedro Castillo lo han sacado porque ellos prácticamente ha sido diríamos, que se ha infiltrado, ¿no?, en el gobierno, en las altas élites. Entonces, por lo tanto, desde el primer día de su gestión, inclusive desde las elecciones, no lo dejaron que lo que ha manifestado el pueblo en las urnas, no quería reconocerse, ¿no? Entonces, desde ese día inclusive, y esto empieza, ¿no? Desde años atrás, los mineros se llevan, grandes empresas mineras se llevan minerales, pero ¿qué dejan al pueblo? Simplemente pobreza. Diríamos, es que las mineras dejarían riqueza, esos pueblos que están explotándose, por ejemplo, Tintaya y muchos otros sitios serían ricos, pero lamentablemente el pueblo está cada vez más pobre, cansado, por eso la gente pacíficamente está saliendo. Nosotros no venimos con ondas, no venimos con armamento, pero la policía sí, el poder les ordena para que mate al pueblo. Eso es lo que está sucediendo en el Perú en estos momentos, y seguramente la gente extranjera está viendo, y que ellos también que intervengan los derechos humanos, porque creo que no podemos ser nosotros fácil de asesinarlos, inclusive nos tratan de terroristas, y lo cual es totalmente falso. Aquí estamos pacíficamente pidiendo la renuncia de Dina Boluarte y del Congreso de la República. Muchas gracias, señor. Ich sitze hier weiter hin auf der Plaza de Armas. Ich muss erst mal gucken, wie spät es ist. Es ist jetzt 14:20 Uhr. Die Proteste sind weiterhin friedlich. Es sind in der Stadt noch andere Protestzüge unterwegs, wie der kleine mit diesen schwarz-weiß-schwarzen Fahnen, den ihr schon im Bericht gesehen habt. Und jetzt werde ich sehen, wie sich das weiterentwickelt und alles zusammenfassen. Das wird im Grunde genommen ein Zusammenschnitt meiner Aufnahmen sein mit meinen Live-Kommentaren. Und ich hoffe, dass es euch interessiert und ihr damit was anfangen könnt, oder zumindest habt ihr eine weitere Perspektive. Ich bin natürlich subjektiv, aber ich versuche so gut es geht, die allgemeine Stimmung hier einzufangen, wie ich sie erlebe, und ich hoffe, ihr macht was draus. Also dann soll es das bis hierher gewesen sein. Vielleicht kommt noch ein Nachbericht. Ich bin weiter am Ball, auch wenn andere Projekte, die ich schon bei mir auf dem Computer habe, erstmal liegen bleiben. Aber ich denke, die politische Situation ist das Spannendste, und ich kann das hier nicht auf Halde machen, sondern dass die Berichterstattung, die lebt davon, dass sie auch so aktuell wie möglich ist. Nichts ist langweiliger als die Zeitung von gestern. Vor allen Dingen in solchen politisch umwälzenden Zeiten, wie es hier gerade in Peru zu sein scheint. Also bis dann, euer Frank.